Dann warf er beides in weitem Schwung in den See. Er sah, wie das blitzende Geschmeide durch die kabbelige Fläche tauchte und sah es in die Tiefe sinken, bis es im dunkelgrünen Grund verschwamm. Gleich darauf begann das Wasser in der Mitte des Sees zu kochen, und in einem Schwall von sprühendem Schaum tauchte Laiana empor und hielt die silberne Flöte in der Hand. »Da bist du ja schon wieder, Lauscher«, rief sie, »ist es dir so schnell gelungen, Nazia zu überlisten?« »Nein«, sagte Lauscher, »es war das Kind selbst, das ihre Verzauberung gelöst hat.« Dann lachte die Wasserfrau, dass das Wasser rings um sie aufsprühte und sagte, »Was nützt dir schon all deine Klugheit gegen einen solchen Zauber, du haariges Mannsbild? Ein kleines Mädchen hat da mehr Kraft als du. Willst du mir noch etwas vorspielen, ehe du gehst?« »Gern, wenn du mir meine Flöte gibst«, sagte Lauscher, »aber ich rate dir, diesen Jungen namens Schneefink darum zu bitten. Er ist ein Flöter, der seinesgleichen sucht.« »Wenn du das behauptest, dann will ich es glauben«, sagte Laiana. »Spiel also du mir etwas vor, Schneefink«. Sie schwamm heran und legte die Flöte ans Ufer. Schneefink blickte Lauscher fragend an, doch der sagte, »Wenn dich Laiana darum bittet, dann wäre es sehr unhöflich, ihren Wunsch nicht zu erfüllen.« Da hob Schneefink die Flöte auf und fing an zu spielen. Es war ein Lied, das mit einer sprühenden Kaskade von Tönen begann, die wie die Tropfen eines Wasserfalls über den See dahin perlten. Und dann erzählte Schneefink auf seine Weise, wie Nazia von ihrem bösen Zauber befreit worden war und danach der kleinen Urla die Zunge gelöst hatte. Und in diesem Lied war all das enthalten, was Schneefink am Abend in der Stube zu Belane gesagt hatte. Denn immer wieder zeigte sich, wie eine Reihe von scheinbar zufällig hingeworfenen Tönen unvermutet zur Grundlage einer neuen, fast vollkommenen Melodie wurden, deren Schönheit gerade darin bestand, dass man ihren Sinn erst dann zu begreifen begann, wenn das Ganze sich zur Einheit zusammenschloss. Und auch das Wasser gehörte zu dieser Welt, die Schneefink aus Tönen aufbaute, denn dieses Perlen und Sprühen blieb in seiner Musik ständig zugegen. So spielte Schneefink vor Lajana, und als er die Flöte absetzte, sagte sie, »Dieses Lied werde ich nie vergessen, Schneefink, denn du hast mir gezeigt, dass meine eigene Welt wie ein rauschender Bach jene Welt durchtrömt, in der ihr lebt, und dass beide zusammengehören. Ich bin so vergnügt wie seit langem nicht mehr.« Sie sprang wie ein herrlich schlanker Fisch hoch aus dem Wasser, das ihre grünblonden Haare wie eine Fahne um ihren Kopf flogen, ließ sich mit einem gewaltigen Platschen zurück in ihr Element fallen und tauchte hinab in die Tiefe. Die beiden am Ufer wischten sich das Wasser aus dem Gesicht und lachten über diesen nassen Abschied. Schneefink rieb mit dem Hemdärmel die Tropfen von der silberlen Flöte und wollte sie Lauscher geben. Doch der schüttelte den Kopf. »Behalte sie«, sagte er, »ich habe lange genug auf ihr gespielt, doch wie ich sie hätte spielen sollen, habe ich erst von dir gelernt. Du wirst sie besser spielen als ich, und vergiss nie den Spruch, der auf ihrem Ende eingeritzt ist. Lausche dem Klang, folge dem Ton, doch übst du Zwang, bringt mein Gesang dir bösen Lohn.« Und er fügte hinzu, was sonst noch bei der Übergabe der Flöte gesagt werden mußte. In dieser Nacht schliefen sie noch unter der Weide am See, und das Rauschen des Wasserfalls drang bis in ihre Träume. Für Schneefink wohl schon wie eine Vorausahnung der gewaltigen Strömung des braunen Flusses, an dessen Ufer er immer weiter stromabwärts reiten wollte. Und für Lauscher als das aus dem vielfältigen Zusammenklang unzähliger Tropfen gemischte Rauschen der Zeit, die immer rascher an ihm vorbeizugleiten schien. Am nächsten Morgen ritt Schneefink weiter hinab durch die Wälder, während Lauscher sich auf den Rückweg ins Flachtal machte. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020